Ist mir gleich. Mir ist gleich. Mir ist gleich. Mir ist gleich. Ist es dir wirklich gleich? Ja. Ist mir doch gleich. Mir ist gleich. Wie manchmal hast du echt die Aussage schon gehört. Sagst du sie vielleicht selber manchmal auch? Mir ist gleich ist eine Antwort, die das bequeme Glück hat, auf fast jede Frage anzupassen. Wenn dich jemand fragt, was willst du essen, was willst du machen, wo willst du her, willst du Holundersirup oder willst du doch ein Bier? Im besten Fall antwortest du mit «Mir ist gleich», wenn es dir wirklich gleich ist. Du bist zufrieden, so wie es ist, egal welche Entscheidung getroffen wird. Entweder bist du nach etwas am Essen oder halt auch nicht, du bist draussen oder daheim. Es ist schön, so wie es ist. Es ist auch gut möglich, dass du vielleicht gerade nicht in der Lage bist, dir irgendwie eine Meinung zu bilden. Und vielleicht auch nicht in Stimmung. Oder einfach keine Lust hast, eine Entscheidung zu treffen. Jemand hat mir sogar gesagt, dass die Person, wenn sie sagt, mir ist gleich, das Gegenüber die Komfortzone drinnen lassen, damit die Person, die die Aussage gesagt mir ist gleich, nachher keinen Stress hat und es geniessen kann. Finde ich irgendwie auch noch fair. Aber wenn du sagst, mir ist gleich, und sie nachher doch stresst und doch nicht so gleich ist, wieso sagst du denn, mir ist gleich? Wieso antwortest du darauf, wenn du dann unzufrieden bist? Wenn uns immer alles gleich ist, wieso sind wir manchmal gleich unzufrieden, wenn jemand Fremdes über uns nachher entscheidet? Ist der oder die nachher für unser Glück verantwortlich oder muss der irgendwie Verantwortung übernehmen für unsere Misere? Wenn wir doch lieber daheim bleiben und lieber selber etwas kochen und es daheim geniessen, wieso sagen wir es denn nicht? Wieso sagen wir denn, mir ist gleich und dann hocken wir mit irgendwelchen Bananen an einem Tisch, wo wir gar nicht mit ihnen reden? Normalerweise kumpen wir Themen für einen Podcast meistens nur so an. Das Mal hatte ich aber lang für mich zu entscheiden. Um was es in dieser Awesome Range of Freedom Episode auch geht. Und darum habe ich mich entschieden, heute das Thema der Entscheidungen zu behandeln. Das ist ein grosses und auch ein umfängliches Thema. Aber ich kann es nicht und ich will es wieder mal nicht in Details besprechen und darum habe ich das, was ich habe. Das Mal habe ich mich damit auseinandergesetzt, was Entscheidungen im Groben sind und wo die auch Tücken und Schwierigkeiten sind. Aber was dann auch ein Fall so gewinnbringend ist, wenn man sich um Entscheidungen kümmert. Und wieso, dass es uns manchmal einfach fällt und manchmal schwierig, nichtige und wichtige Entscheidungen zu treffen. Erwartet euch auch ein paar Ansätze, die dich vielleicht bei zukünftigen Entscheidungen unterstützen können. Wie auch immer bewerfen die auch heute mit irgendwelchen Zitaten, die irgendwelche Leute scheinbar mal gesagt haben. Zum Beispiel das. Viel mehr als unsere Fähigkeiten sind es unsere Entscheidungen, die zeigen, wer wir wirklich sind. Ich bin mir sicher, dass viele von euch wissen, wer das gesagt hat. Und die Harry Potter nicht gesehen haben, denen würde ich empfehlen, das mal zu lesen. Es war nämlich der Dumbledore. Weiss es der alte Mann überhaupt? Die heutige Awesome Range of Freedom Episode ist von mir für dich. Schön hörst zu und los geht's. Ausschlaggebend für das Thema war nämlich die folgende Aussage von einem Freund von mir, der in der Episode «But Beautiful» Folgendes gesagt hat. Weil ich habe gerne ein System, das gut funktioniert. Und ich bin einfach ein Systemmensch. Ich schaue gerne ein System anschauen und verbessern und so, weil ich finde, das spart einem sehr viel Energie, wenn man gute Systeme hat. Weil, was sind Systeme? Ich denke, Systeme sind irgendwelche Sachen, die so organisiert sind, dass man nicht immer wieder aufs Neue eine Entscheidung muss treffen muss, die man schon mal gemacht hat. Also man kann eine Entscheidung einmal gut durchdenken und dann treffen und dann das wiederholen. Und dann muss man nicht jedes Mal sich überlegen, wo hängt man jetzt das Tüchlein auf in der Küche, sondern man hat das schon gut eingerichtet und es funktioniert gut. Dann kann man zu der nächsten Aufgabe. Und so kommt man ein bisschen weiter und kann sich irgendetwas aufbauen. Und ich denke, das ist bei vielen Sachen so, nicht nur beim Küchentüchlein, auch bei anderen Sachen, dass man nicht vorschnelle Entscheidungen macht, sondern das Zeug durchdenkt und gute Systeme macht, die unsere Schwächen ein bisschen ausgleichen. Laut dieser Aussage helfen überdenkte Entscheidungen Struktur in ein Chaos zu bringen.
Sie helfen uns auch Stück für Stück etwas aufzubauen, wo wir dann dran uns erfreuen können. Aus meiner Sicht ist das auch ziemlich nachvollziehbar. Und trotzdem all dem Wissen, das wir hier haben, hadern wir manchmal gleich mit den Entscheidungen. Eine sinnvolle und vernünftige Entscheidung zu treffen, ist nämlich oftmals herausfordernd. Täglich treffen wir unheimlich viele Entscheidungen. Teile sind bewusst und die meisten sind unbewusst. Die Unbewussten sind eher in Form von Gewohnheiten, würde ich sagen. Aber woher kommen die Entscheidungen? Wo ist der Ursprung von dem Ganzen? Herausgefunden habe ich Folgendes. Tiere und somit auch Menschen reagieren instinktiv und innerhalb Sekunden auf irgendwelche Situationen. Früher, ganz am Anfang der Menschheit, haben wir in bedrohlichen Lebenssituationen blitzschnell uns für Fight or Flight, also Kampf oder Flucht, entscheiden. Und wir unsere Gene können fortpflanzen, ist von richtiger Handlung abgehangen. Heisst abgehangen? Abgehangen. Egal. Haben wir uns falsch entschieden, sind wir wahrscheinlich gefressen worden. So haben wir Erfahrungen aus Fred Feuersteins Zeiten, wo wir Menschen noch als Tier waren, in unserem Erbgut speichern. Auch heutzutage steht uns die unbewusste Entscheidungshilfe in bedrohlichen Situationen zur Verfügung. Die Frage ist, ob wir in unserer aktuellen gesellschaftlichen Struktur, und auch die wachsende Umwelt und die riesigen Fortschritte der Technologisierung, ob wir diese Schutzstrategie von Fight or Flight oder eben die Entscheidungsfindung nutzen können. Oder ob es vielleicht Sinn macht, uns allenfalls andere Schutzstrategien anzueignen. Zum Thema der Entscheidungsfindung oder wie sie entstehen und wo sie herkommen, geht viel in der Forschung. Neurologie, Neurochirurgie, Psychologie, andere Geisteswissenschaften oder medizinische Bereiche, aber auch beispielsweise Marketingforschung oder Wirtschaftssektoren sind enorm interessiert an diesem Forschungsfeld. In der westlichen Welt wird vor allem an dem geforscht, was in verschiedenen anderen Bereichen, wie zum Beispiel Meditation oder in Zen-Meditation, schon seit Jahrzehnten, Jahrhunderten bekannt ist und von Generation zu Generation weitergegeben wird. Es ist ein sehr umfängliches und spannendes Thema aus meiner Sicht und kein Wunder sind so viele verschiedene Bereiche daran interessiert. Wo sich wahrscheinlich alle in den Bereichen einig sind, ist, dass altes Wissen gleichermaßen wichtig ist wie neue Forschungen und Entwicklungen. Bei der Entscheidungsfindung sind also die ältesten Teile des Menschen ebenso verwickelt in die Prozesse wie die neuen. Und wenn man von den neuen Bereichen redet, dann redet man vor allem von den Grosshirnrinden. Intuitive Prozesse laufen vor allem in einem grossen Teil dort ab, also genau genommen im präfrontalen Kortex, der liegt so stirnseitig vom Hirn. Im präfrontalen Kortex werden unter anderem Signale, also zum Beispiel Reize oder so, gespeichertes Wissen, also irgendetwas, was wir uns schon erlernt haben, oder Gefühle mit rationalen Bewertungen verknüpft und dann anschliessend zu Entscheidungen verarbeitet. Also das ist ziemlich eine grosse Arbeit und eine Arbeitsfähigkeit, die der Präfrontalkortex hat. Und was unterscheidet der Mensch vom Schimpans? Anders als Tiere, die eben intuitiv zu einem Reiz reagieren, haben wir Menschen die Freiheit, uns immer wieder zu entscheiden. Das mit der Freiheit, das ist ja so eine Sache, also manchmal ist es eine Last und auch eine Herausforderung. Bei diesem Entscheid spielen vor allem zwei Sachen einen wichtigen Punkt. Da gibt es nämlich einerseits die Möglichkeit vom rationalen Denken, also alles, was mit dem Verstand entschieden wird. Sei das jetzt irgendwie Pro-Kontra-Listen, wo man abwägen kann, welche Situation gute Sachen und welche Situation eher weniger tolle Sachen enthalten. Man kann abwägen, ausrechnen, Situationsanalyse machen und so weiter. Die zweite Variante ist das Bauchgefühl. Also ich weiss nicht, wie man dem sagt. Scheinbar kann man dem auch Intuition sagen oder sonst irgendetwas. Das ist einfach die Art und Weise, wenn wir uns entscheiden, wenn wir wissen, eine Entscheidung ist richtig, obschon dass es wir nicht begründen können. Wir wissen einfach, es fühlt sich richtig an. Und ich finde, das Schöne der Intuition ist eigentlich auch immer, ja, es spricht für uns selber. Also es ist nicht irgendwie ein Abwägen von Situationen, sondern wir entscheiden das, weil es für uns jetzt eine Stimmung ist. Und wie sieht denn so eine Entscheidung im Alltag aus? Entscheidungen laufen im Körper grundsätzlich in 6 Schritten ab. Das sieht möglicherweise so aus. Dann
trifft irgendein Reiz auf irgendein Sinnesorgan von uns. Wir hören etwas, wir sehen etwas, wir schmecken etwas, wir nehmen etwas durch den Maul wahr oder wir spüren etwas. Das Zweite ist die aktive Wahrnehmung von dem Ganzen. Anschliessend erinnern wir uns. Wir uns erinnern an Sachen, die wir schon mal so empfunden haben. Und mit diesen Erinnerungen kommen dann auch Gefühle auf. Sind die schlecht gewesen oder gut, wie auch immer, es ist irgendetwas an ein Gefühl gekoppelt. Anhand von dem entscheiden wir uns dann für etwas und handeln dementsprechend. Oder auch nicht. Also, ein Beispiel. Irgendein heisser Typ hockt unter der Aare und trinkt irgendetwas an einem schönen Sommerabend. Der Typ gefällt mir. Ich erinnere mich daran, dass ich schon einen lernen kennen, der gleich ausgesehen wie der. Und dass es dann schön war und ich eine gute Zeit mit dem Dude. Anschliessend weiss ich, dass ich das schon mal gemacht habe. Ich habe einen Typ angesprochen, ich bin dort hergegangen. Und ich mache es auch so. Ich entscheide mich, dort herzugehen und ich spreche ihn an. Das ist jetzt eine Entscheidung, die auf einer positiven Gefühlslage beruht. Es gibt aber auch das andere. Da hockt zum Beispiel irgendein Typ, der noch gut aussieht, der so aussieht wie einer, den ich auch schon lernen kenne, wo ich mal eine schöne Zeit damit hatte. Aare. Ich sehe den, ich nehme ihn wahr. Ich erinnere mich daran, dass der Typ ja cool war und ein schöner. Ich erinnere mich aber auch daran, dass ich nachher 2 Jahre lang Herzschmerz hatte und irgendwie seitdem meine Beine nicht mehr rasieren und merke, ui, das ist ein unangenehmes Gefühl. Ich entscheide mich zu handeln, gehe her und stüpfe ihm das Bein und laufe weiter. Was sehen wir? Entscheidungen sind relativ, wie wieder alles in unserem Leben. Und wir sehen, dass Entscheidungen subito viele Sachen verändern können. Was ich eigentlich noch schön finde, ist, dass wir jederzeit Entscheidungen davon entfernt sind, ein anderes Leben zu führen. Also wenn uns eine Situation nicht passt, dann können wir uns entscheiden. Wenn uns eine nicht passt, können wir uns auch entscheiden. Das macht vielleicht auf den ersten Moment ein bisschen Schiss, aber immerhin sehen wir näher, dass wir unser Leben grundsätzlich selber in der Hand haben, auch wenn es um Entscheidungen geht. Und hier muss ich auch wieder sagen, es gibt einfach Situationen, wo das Leben uns in den Ring klebt und wir einfach keinen Einfluss darauf nehmen können. Und darum finde ich es einfach heimtückisch, wenn wir auf eine Frage, die uns gestellt wird, die uns eigentlich auch wichtig ist, mit «mir ist gleich» antworten. Und wir so keinen Einfluss nehmen auf das, was wir eigentlich wollen oder können. «Mir ist gleich» ist auch gäbig. Manchmal für Faule, manchmal für Zufriedene, wieso immer, irgendein Motiv wird es dahinter haben. Aber wieso strugglen wir eigentlich oftmals mit der vermeintlich besten Lösung suchen? Wieso sagen wir so oft, mir ist gleich? Sicherlich mal wegen dieser awesome Range of Freedom, die wir haben. Die riesige Möglichkeit, alles zu wählen, zu jeder Zeit, immer. Das ist schön und gut, aber auch anstrengend. Schon nur beim Einkaufen, es gibt so viele Produkte und täglich entscheiden wir uns mehr gegen Produkte, als dass wir dann effektiv in unser Kommissionenkörbchen reinlegen. Das ist anstrengend. Der Gründer von Patagonia, von dieser Marke, hat mal gesagt, «People have too many choices these days. Too many choices brings unhappiness.» Und wenn man sich nicht ein bisschen kanalisieren bei all diesen Einkäufen oder bei diesen Sachen, die es heutzutage gibt, dann wird es anstrengend. Und dann kann man sich dann auch fast nicht entscheiden. Es ist nämlich etwas weiteres. Entscheidungen sind anstrengend. Man investiert immer wieder Zeit und Energie in eine Entscheidung, die man trifft. Und weil es halt so viele sind, ist es fast nicht übersichtlich und manchmal geht die Energie einfach zu flöten. Und das ist einer von vielen Gründen, wieso ich mein Leben gerne eher minimalistisch gestalte. Und wir nicht jedes Mal wieder Fragen müssen stellen, was esse ich jetzt, was lege ich jetzt an, was auch immer, sondern eher, ich habe diese Entscheidungen bereits getroffen, indem ich mir meine liebsten Lebensmittel raussuche und auf eine Liste schreibe, meine liebsten Kleider habe gekauft und dann muss ich mich nicht jeden Tag auf das Neue entscheiden, was esse ich jetzt, was lege ich jetzt an. Nehme ich das Velo, das ÖV oder laufe ich dann doch? Ich habe mich mal entschieden für etwas und das dient mir eigentlich auch ein bisschen als Orientierung. Weil ich mich manchmal einfach nicht entscheide, habe ich mir die Strukturen zweckgelegt. Und wenn ich schon irgendwo nicht weiss, ob ich es jetzt kaufen soll oder nicht, entscheide ich mich meistens dagegen, weil dann habe ich irgendwie das Gefühl, das will ich gar nicht unbedingt, dann liegt es in der Wohnung rum und dann rege ich mich nur auf. Und das möchte ich eigentlich nicht unbedingt. Also wenn der Entscheid, was kaufe ich jetzt, schwieriger ist, als etwas nicht zu kaufen, würde ich es nicht kaufen. Aber dann kann jeder selber entscheiden.
Etwas, was ganz sicher unsere Entscheidungen beeinflusst, ist Angst. In einem Film hat mal einer gesagt, wer sich sorgt, der leidet zweimal. Wir haben so oft Schiss. Schiss vor allem. Zum Teil ist es begründet, zum Teil nicht. Wir haben Schiss vor dem, was ist, vor dem, was sein könnte. Wir fürchten uns vor Sachen, die in der Zukunft eintreffen könnten, aber wir fürchten uns auch vor Sachen, die eben nicht zutreffen könnten. Ständig angsten wir wegen irgendetwas um. Darum bevorzugen vielleicht die auch den Status quo, also die Situation, die jetzt ist. Wir entscheiden uns nicht entscheiden. Im besten Fall bleibt alles so, wie es ist, und im schlimmsten Fall bleibt alles so, wie es ist. Das führt mich zur Bequemlichkeit. Es ist manchmal nämlich gäbig, wenn man sagt, mir ist gleich. Weil es halt wirklich gäbig ist oder weil man halt ein zu viel ist, etwas zu ändern. Was Entscheidungen auch schwierig macht, ist das richtige Wissen oder Wissen überhaupt anzuwenden. Fehlendes Wissen, Fake News, das machen uns Entscheidungen so schwierig. Es gibt etwa 7,5 Milliarden Menschen auf dieser Welt und jede und jeder hat wahrscheinlich die Möglichkeit, irgendwie seine... Nein, also es wäre schön, wenn es jeder hätte, aber es ist halt nicht so. Aber viele Leute geben ihr Wissen einfach in die Welt raus oder ihre Ansichten, ihre Meinung preis oder veröffentlichen irgendetwas, wie ich es jetzt hier mache. Und dann ist es oft schwierig für einen Laien, wenn er nicht weiss, um was es wirklich geht bei einem Thema, können zu kanalisieren und schauen, welche Information ist jetzt wirklich so. Und dann finde ich es schwierig, Entscheidungen zu treffen aufgrund von Wissen, wo man nicht sicher ist, von wo das kommt. Und wenn man dann weiss, von wo es kommt, dann muss man sich dann auch noch etwa hinterfragen, was ist das Motiv von dem Autor oder von dem Herausgeber, von dem Produkt. Und immer alles zu hinterfragen, ist einfach auch verdammt anstrengend. Fehlende Ziele ist etwas, was sehr viele Entscheidungen schwierig machen. Wenn Leute nicht wissen, was sie wollen, es ist verständlich, aber auch mühsam, wenn man nicht weiss, was man will. Wenn man nicht weiss, was man will, dann wird man oft abgelenkt von irgendwelchen Produkten vielleicht, Dienstleistungen, Informationen, Inserat, Leute, Meinungen, Freizeitaktivitäten. Aber wenn man weiss, was man will, oder auch so ein bisschen den Weg weiss von dem, was man will, lässt man sich vielleicht auch weniger ablenken. Und dann kann man sich dann auch entscheiden für die Freizeitaktivität, wo man dann auch wirklich interessiert ist. Aber gerade so bei Freizeitaktivitäten oder Neuem ausprobieren spricht eigentlich nichts dagegen, sich mal für etwas zu entscheiden, das man nicht kennt. Das ist zwar ein kleiner Widerspruch in sich, aber Erfahrungen ist aus meiner Sicht etwas anderes, als vielleicht noch als Normalgebraucher jedes Mal ein neues Nachteil, wenn man die Möglichkeit dazu hat. Ein weiterer Punkt für Entscheidungsschwierigkeiten ist sicher emotionales und körperliches Unbehagen. Wenn wir Stress haben von irgendwo, sei es jetzt irgendwie in einer Beziehung oder familiär oder beim Arbeiten oder das in irgendeiner Situation stresst. Trauer von Sachen, die wir nicht beeinflussen können, all diese Sachen. Oder psychische Probleme, vielleicht auch sonst Probleme, die man schon lange daran herumhadert. Das ist nicht einfach. Es gibt manchmal schon Situationen, wo man so in einem Flow ist und so in ihrer Energie inne und so inspiriert von allem, dass man vielleicht auch dann nicht mal Entscheidungen treffen. Das gibt es auch. Aber sicher die emotionale Befindlichkeit kann sicher unsere Entscheidungsfreudigkeit beeinflussen. Für mich auch wichtig ist, sich die Folgen bewusst zu sein. Folgen von Entscheidungen, die man trifft oder halt auch nicht. Wenn wir unsere eigenen Entscheidungen fällen, dann müssen wir halt auch Konsequenzen tragen, dass wir es selber verbockt haben. Und wenn es gut kommt, dann sind wir ja auch daran verantwortlich, dass wir etwas geleistet haben. Und auch hier, also irgendwie sich von Failures einen Ring holen, ist einfach schade. Das sind Erfahrungswerte, die man, glaube ich, sammelt. Aber es fällt manchmal schwer zu relativieren und darum ist es oftmals einfacher, Entscheidung nicht zu fällen und es beim Status quo zu lassen, als mit den Konsequenzen oder mit den hypothetischen Konsequenzen zu leben. Ja, und weil es so viele Sachen und noch viel mehr Sachen gibt, wo man daran herumstrugglen bei Entscheidungen finden, habe ich mich dann auf die Suche nach Antworten gemacht. Antworten, wie kann man diese Entscheidungen gäbiger treffen? Und ich bin auf unterschiedliche Ansätze gestossen. Die ich am wichtigsten finde, das ist auch wieder eine Entscheidung, weil ich da jetzt sage, die möchte ich dir gerne mitteilen. Und vielleicht kannst du auch irgendetwas aus diesen Sachen herausnehmen, die dich zukünftig bei deinen Entscheidungsfindungen unterstützen können.
Was oftmals die Heimtücke ist bei Entscheidungen treffen, ist, dass rationale und emotionale Punkte gleichermaßen in unser Hirn hineingehen. So entsteht eigentlich oft ein unterbewusster Konflikt. Ich stelle mir das aber fast ein bisschen so vor, wie etwas, was ein Dozent mal gesagt hat. Er hat beim wissenschaftlichen Arbeiten mal gesagt, wir können nicht Äpfel mit Birnen vergleichen und dann das Gefühl haben, es komme ein einheitliches Resultat raus. Das geht nicht. Und so ist es auch bei den Entscheidungen bei uns der Fall. Also es gibt ganz viele verschiedene Punkte, die da zusammenspielen und eine Entscheidung beeinflussen. Aber unser Hirn mit so viel unterbewussten Entscheiden und Prozessen, das kann schlecht unterscheiden, was ist jetzt rational und was ist jetzt emotional. Und hier eine Entscheidung nachher zu treffen, ist schwierig. Und darum gibt es jetzt hier ein paar Ansatzpunkte, die wir beim Entscheidungsstruggle anwenden können. Wenn du das so willst, was dich vielleicht zukünftig unterstützen kann, wenn du halt mal dich nicht entscheiden kannst. Ich habe mit ein paar Leuten geredet und alle haben gesagt, es kommt ein bisschen darauf an, was es für eine Entscheidung ist, wenn man eine Entscheidung treffen. Es gibt wichtige Entscheidungen, die lebensverändernd sind und einflussreich. Und es gibt solche, die einfach so ein bisschen banal daherkommen. Und es gibt solche, die man halt einfach nah im Alltag treffen, die aber nicht irgendwie gross gewichtet werden. Es geht darum, abzuwägen, ob es eine einflussreiche oder eine banale Entscheidung ist. Und wer macht das? Das entscheidet jede Person für sich selber. Es kann eine gleiche Ausgangslage sein und die verschiedensten Personen werden verschiedenste Entscheidungen treffen. Zum Beispiel bei einer ungewollten Schwangerschaft. Die eine Person die würde nicht zögern und das Kind abtreiben, während es für die andere Person sonnenklar ist, das Kind auf jeden Fall zu behalten. Anderes Beispiel, Auswandern. Für diese Leute ist es eine Notwendigkeit, zu gehen und ihr Leben irgendwo anders aufzubauen. Schauen, was ist denn noch dort, was habe ich für Möglichkeiten. Und für eine Person, vielleicht sogar in der gleichen Familie, wäre das ein Todesurteil, das das Schrecklichste wäre für die Person. Patientenverfügung. Für Leute, die mit dem zu tun haben, ist es vielleicht klar, dass sie das werden unterzeichnen und sie ausfüllen. Andere, die das vielleicht nicht kennen, haben zum Beispiel eher ein bisschen den Bammel vor dem Thema vor dem Tod. Es kommt ganz darauf an, welchem Setting und was für Erfahrungen gemacht hat, für das man sich dann auch entscheiden kann. Das ist individuell, so wie immer alles. Für wichtige, aber schwierige Entscheidungen braucht es, glaube ich, eine gute Analyse. Also da denke ich, da braucht sicher den Verstand und das Bauchgefühl gleichermaßen. Eine Einschätzung von der aktuellen Situation ab. Und dann einfach auch hören, was sagt der Körper, was sagt der Kopf. Und wenn man dann wirklich am Struggle ist und so, dann kann man dann gleich noch andere Meinungen fragen, finde ich. Aber halt einfach von diesen Leuten oder von diesen Fixsternen, die das Beste für einen selber wollen. Das Zusammenspiel vom Bauchgefühl und vom Verstand. Möglichst rationale Entscheidungen aufschreiben, Konsequenzen abwägen, Alternativen benennen und dann einmal die Alternativen auch gut anschauen. Und das Zweite ist mit einem Bauchgefühl darüber, dass wir ohne Bauchgefühl eigentlich nur Entscheidungen treffen, die im Lebenslauf zwar vielleicht gut aussehen, aber die uns wenig Freude machen, das ist für mich irgendwie klar. Also es braucht immer beides. Wir entscheiden uns für oder gegen etwas, ohne zu wissen, wieso es genau so ist. Und das sind Bruchteile von Sekunden. Und ich habe das Gefühl, das intuitive Gefühl vom Körper, das ist sehr relevant, wenn es darum geht, auch kurz- oder langfristige Entscheidungen zu treffen, die uns nachher glücklich machen. Und da hier einfach auf das Körpergefühl hören. Ich sage es jedes Mal wieder. Ich finde es einfach auch sehr wichtig. Hören, was sagt der Bauch? Was macht die verspannte Schulter? Wieso ist es uns schlecht? Wieso können wir nicht schlafen? Und in einem zweiten Schritt auch das Bauchgefühl in die Realität umsetzen. Also Bauchgefühl nennt man auch Intuition oder wie man es dann halt auch immer benennt. Aber die Intuition hat die schöne Eigenschaft und vor allem auch die wertvolle Eigenschaft, dass es meistens das macht, was einem gut tut. Und beim Rationalen kann man halt eine Pro-Kontra-Liste machen, mit irgendwelchen Argumenten, die dafür oder dagegen irgendetwas sprechen. Und wenn man es dann nicht braucht für die Entscheidung, es hilft einfach mal, all die Gedanken zu sortieren, vom Kopf auf das Blatt zu bringen und schauen, was ist denn da alles überhaupt. Was ich auch gerne mache, ist Expertenfragen. Es gibt Sachen, da ist meine Lebenszeit begrenzt. Also ich kann in dieser Zeit viel lernen, aber sicher nicht alles.
Und es interessiert mich halt auch nicht alles. Ich habe mich irgendwann entschieden für ein paar Fachrichtungen und dann gehe ich jetzt nachher. Manchmal kommt etwas dazu, manchmal geht etwas. Aber ich brauche irgendwelche Leute, die spezialisiert sind auf Sachen, wo ich nicht rauskomme, und dann hole ich mir Rat von denen. Oder halt auch Fixsterne, irgendeine vertraute Person im Umfeld. Aber dort geht es dann eher mehr um die emotionalen Sachen von einer Entscheidung. Was jemand hat gesagt hat, und das kann ich voll ganz unterstützen, wenn man eine Entscheidung getroffen hat, die goldene Regel ist, einmal drüber schlafen. Und zum guten Glück sind nicht immer alles die schwierigen Entscheidungen oder die Entscheidungen mit grossen Auswirkungen im Leben. Zum Glück gibt es auch die kleinen Entscheidungen. Aber auch die bringen uns manchmal fast zur Verzweiflung. Und was ist denn mit diesen kleinen Entscheidungen? Die kleinen Entscheidungen sind nämlich aus meiner Sicht nicht zu unterschätzen. Die haben nämlich grosse Auswirkungen. Weil wir treffen, wie gesagt, jeden Tag so viel von denen und so viel unbewusst. Wir haben uns so fest daran gewöhnt, immer wieder das Gleiche zu machen in unserem Alltag. Es fällt dir vielleicht manchmal schon auf, du isst das Gleiche zum Morgen, du nimmst das gleiche Fahrzeug für zur Arbeit, schaffst seit Ewigkeiten vielleicht das Gleiche oder dann machst du die gleichen Freizeitaktivitäten. Das waren alles mal Entscheidungen, kleine Entscheidungen, die sich dann zu einem grossen haben angesammelt. Wenn wir immer wieder das Gleiche machen in unserem Alltag, dann merken wir manchmal fast nicht, dass die kleinen Entscheidungen Gewohnheiten werden. Und Gewohnheiten, ich habe es schon im Podcast vom Machen gesagt, die können eigentlich immer wieder verändert werden. Es hapert halt manchmal ein bisschen in der Umsetzung, aber es ist so, dass wir immer wieder die Möglichkeit haben, mit unseren kleinen Entscheidungen Gewohnheiten zu ändern und in die Richtung zu lenken, wo wir eigentlich auch wollen. Und wenn ich von Richtungen rede, kommt mir das Geschichtchen in den Sinn. Ein grosses Schiff war auf einer langen Fahrt auf dem Atlantik und das Schiff kann gar nicht schnell manövrieren, weil es halt so gross ist und so voll beladen. Das muss es aber eigentlich auch nicht, weil nämlich bereits kleine Kurswechsel führen das Schiff an einen ganz anderen Ort, was an einem anderen Hafen anlegen kann. Die Entscheidung, den Kurs auch nur ein bisschen zu ändern, hat einen grossen Einfluss auf die Fahrt. Weil wer es kennt, auf dem Meer, schon nur die kleinste Bewegung bringt uns manchmal in eine ganz andere Richtung. Schon nur die kleinste Veränderung kommt zum Tragen, wenn man sie lang genug aufrechterhält. Und darum, wenn ich mich entscheide, jeden Tag um 2 ins Bett zu gehen und am Morgen früh um 7 aufzustehen, wird das zu einer Gewohnheit. Das kann eine Zeit lang gut gehen, so wenn ich schlafe. Aber irgendwann fängt es sich an zu summieren. Und es hat einen grossen Einfluss auf unseren Schlaf, auf die Gesundheit und das Leben grundsätzlich. Ja, und wie fällt man denn die kleinen Entscheidungen? Und auch hier wieder, das mit der Awesome Range of Freedom, die so vielen Produkte, die wir haben. Ich tue da gerne vom Minimalismus Gebrauch machen, aber halt mich auch fragen, was brauche ich denn überhaupt? Und wenn der Leidensdruck vor der Entscheidung grösser ist als die Freude am Produkt, dann kaufe ich es wahrscheinlich nicht. Es macht vielleicht auch Sinn, mir im Preis klar zu werden, was meine Entscheidung kostet. Also eher so Zeit, Energie oder meine Laune, was auch immer. Und dann gibt es solche Entscheidungen, die wir alle immer wieder haben, nämlich die for Fear of Missing Out. Und da habe ich auch eine Podcast-Episode, die heisst «The Joy of Missing Out» gemacht. Wie entscheidet man sich, wenn man etwas will oder nicht unternehmen will? Manchmal will man daheim bleiben und dann bekommt man das Telefon, jetzt kommt man gleich noch raus mit der oder mit dem. Und dann, was macht man? Wie entscheidet man sich? Oder vielleicht sind 2 Events oder noch mehr am gleichen Tag, zur gleichen Zeit. Geht man jetzt zum Grossi, geht man zur Familie essen, geht man mit dem Freund den Geburtstag feiern, geht man mit der Freundin an ein Konzert. Und es ist recht schwierig, sich dann dort zu entscheiden. Tut man jetzt das Geburtskind bevorzugen, die beste Freundin oder vielleicht Vater oder Mutter? Oder macht man das auf das, wo man am meisten Lust hat? Oder geht man dann zu allen Partys gleichzeitig? Nimmt man den Stress in Kauf von 2 Stunden hier, 3 Stunden da, 2 Stunden hier und die zweite Party ist dann noch lahm wie ein Mohren? Darum, keine Ahnung. Keine Ahnung. Und wenn ich aber nicht weiss, was machen, mache ich das, wo ich Lust drauf habe, spontan. Oder dann bleibe ich daheim. Und es ist dann auch gleich heimtückisch mit dieser
Unverbindlichkeit. Das nervt die Leute zum Teil auch. Wenn man zum Beispiel etwas plant und die Leute sagen dann im letzten Moment ab, weil ihnen noch etwas Besseres ist in den Sinn gekommen oder so, oder etwas anderes, dann wirft das halt schon Fragen auf. Und ich habe das Gefühl, das kennen wir alle bestens. Dass man sich noch etwas frei behalten will. Und dort mache ich halt wirklich einfach, ich entscheide mich für etwas und er ist dann gut. Und dann muss ich dann nicht mehr darüber nachdenken, das ist ja auch noch, das ist auch noch, sondern eine Entscheidung und er ist gut, dann habe ich wieder Seelenfrieden. Dann gibt es zum Beispiel das Prinzip vom Ausschlussprinzip, wenn man im Laden ist und nicht weiss, welches Gemüse zum Nacht kochen. Beim Einkaufen und beim Beschaffen von Nahrungsmitteln habe ich mir sehr viel Zeit in der Vorbereitung genommen und mache ich auch ganz, ganz überlegt. Im Vorfeld, ist halt auch, weil es mir wichtig ist, habe ich mir immer überlegt, was will ich für Produkte, was hat es für einen ökologisch nachhaltigen Einfluss, was hat es für einen Einfluss für meine Gesundheit und für alles Mögliche. Ich habe mir da eine riesige Einkaufsliste zusammengebastelt, wo ich genau bei jedem Produkt weiss, was dahinter steht und für was ich es brauche. Und das ist die Basis für mein Einkaufen. Hat sicher den Nachteil, dass ich mich weniger inspirieren von Produkten, hat aber den Vorteil, dass ich haargenau weiss, was in meinem Einkaufskörbchen drin ist und für was ich es brauche und dass ich sicher auch nicht viel fortgehe von dem. Ui, und so viele Lebensmittel, wie es gibt im Einkaufscenter, so viele Entscheidungen oder auch noch mehr, werden tagtäglich von uns gefällt. Und manchmal hilft es einfach auch, wenn wir jemanden finden, der uns zulässt bei einer Entscheidung. Nur zulässt. Und oftmals beim Schildern kommen wir dann selber drauf, was denn unsere Antwort ist. Ja, und sicher haben auch verschiedene Entscheidungen ähnliche grundsätzliche Sachen, die immer angewendet werden können. Zum Beispiel klare Kommunikation. Da kommt mir mein letztes Geburtstagsfestchen in den Sinn, wo eine Freundin von mir geschrieben hat und gesagt, ich komme nicht an dein Festchen, ich habe so einen schlechten Lohn. Und ich war so froh, hat sie mir das gesagt. Der Grund ist so, dass sie nicht kommt und dass sie so ehrlich war. Und dass es ihre Entscheidung war, dass sie jetzt nicht kommt. Etwas, was ich bei grossen Entscheidungen gerne mache, ist so ein bisschen zu abschätzen, sind es denn lebensverändernde Entscheidungen oder nicht. Weil wenn es einflussreiche Entscheidungen sind, dann muss ich mir eher die Frage stellen von ja, will ich das oder nein, will ich das nicht, als meine Finessen innen zu verlieren. Zum Beispiel bei einer Bewerbung, bei einem Jobangebot. Ich sollte mich lieber entscheiden, will ich diesen Job, ja oder will ich ihn nicht. Und mich weniger mit den Banalitäten auseinandersetzen, wie bewerben wir jetzt und was kommt in den Lebenslauf. Gut, in der HR-Mensch würde auch sagen, was redest du da? Das stimmt überhaupt nicht, das ist relevant. Aber ich habe das Gefühl, bei all diesen kleinen Sachen, wo man sich drin verrennt, das ist eher Prokrastination und das Rausstüdeln von Sachen, wo man eigentlich mit einer anderen Entscheidung umhadert. Nämlich, will man diesen Job ja oder will man diesen Job nein. Und darum finde ich, better done than perfect. Das gilt natürlich für viele andere Sachen auch noch. Etwas, was ich mache, wenn ich mich wirklich nicht kann oder will entscheiden, ist eine Münze werfen. Es hat nämlich 2 Sachen, die super sind bei dem. Einerseits weiss ich aber schon, wenn die Münze in der Luft ist, welche Entscheidung dass ich will oder will. Und dann kann ich es auch wie lassen. Dann muss ich nicht schauen, ob es jetzt Kopf oder Zahl war, sondern ich weiss, ich entscheide schon. Und das Zweite ist, wenn es einem wirklich gleich ist, ob Kopf oder Zahl ist, dann ist man auch zufrieden mit Variante A oder Variante B. Dann spielt es keine Rolle und es hat auch beides etwas Gutes dran. Und wo ich wirklich auch der Meinung bin, ist, dass es oftmals Sinn macht, über einen wichtigen Entscheid noch zu schlafen. Aus meiner Sicht gibt es noch eine 3. Art von Entscheidungen. Das sind nämlich die wir nicht beeinflussen können. Das sind Entscheidungen, die andere fällen. Die wir einfach so hernehmen müssen im Worst Case, die wir nicht ändern können und einfach akzeptieren müssen. Dort habe ich absolut keine Strategie, ausser dass es mit sehr viel Zeit und darüber schlafen, darüber reflektieren, meditieren, irgendwann zu einer Akzeptanz der Situation führt. Und oftmals hilft es mir dort, Motivation hinter einer Entscheidung danach zu fragen, wieso dass sich eine Person so entschieden hat, wenn man die Möglichkeit hat, mit dieser Person zu reden. Schwierig wird es, wenn man nicht mit dieser Person reden kann und es einfach so hernehmen muss. Manchmal sind diese Entscheidungen ja nicht in Stein gemeisselt.
Ein Job lässt sich künden, Haare wachsen nach und Personen lassen oft mit sich reden. Aber ich weiss, dass das herausfordernd sein kann. Diese Entscheidungen die sind schwer und schmerzhaft, ob man es jetzt selber macht oder nicht. Und wenn der Status quo, wenn die Situation jetzt beibehalten wird mit der Entscheidung, dann ist die Ohnmacht manchmal grösser als die Konsequenz der Entscheidung. Und da muss man sich, glaube ich, ganz gut überlegen, wie man handelt, welche Leute betroffen sind, was das sonst noch alles involviert ist. Entscheidungen sind manchmal einfach und manchmal nicht. Und das Beruhigende ist ja eigentlich, dass niemand weiss, wie es geht. Und darum finde ich es wieder mal ganz, ganz schön, dass du zugelassen bei Awesome Range of Freedom. Habt ihr Sorge und bis gleich.